Leute, willkommen zum ersten von insgesamt zwei Videos an diesem so wunderschönen Dienstag. Das zweite Video heute um 16.30 Uhr haue ich das raus. Dort sage ich euch alle Legenden-Perks für Season 20. Über 100 an der Zahl oder knapp 100 an der Zahl müssten es dann sein. Da sind ein paar richtig geile Knaller dabei. Also schaut unbedingt heute um 16.30 Uhr noch mit rein. Oder wenn ihr das Video später schaut, zurück wie auch immer. Leute, die Devs von Respawn haben in einem offiziellen Livestream, nicht den offiziellen, den ich von Season 20 gesehen habe, in einem, den alle sehen konnten, die aber meist nicht groß angekündigt werden, die neue Legende gezeigt. Oh Gott, versehen Absicht. Keiner weiß es. So sieht die Legende aus. Nein, das ist natürlich nicht Pathfinder. Schaut mal direkt neben Valkyrie an dem Legendenbaum. Dort ist sie zu sehen. Sieht ein bisschen aus wie Evil Horizon. Als ich das Bild erstmalig sah, habe ich es nicht so ganz ernst genommen. So sieht die Legende aus. Das Einzige, was wir bis jetzt wissen, dass es eine skirmischer Legende wird. Also keine besonderen Legenden-Klassen-Fähigkeiten. Und die Legende heißt einfach mal Alter. Da steht es. Alter. Ich nehme Alter. Alter, welche Legende nimmst du? Na, Alter. Ich bin gespannt. Geht mal von Season 21 aus. Das ist jetzt meine Vermutung. Nee, alles kann, nichts muss zum Release von Season 20. Nächste Woche Dienstag am 13. Um 19 Uhr ist es wieder soweit. Da gibt es natürlich wieder eine Menge Gamefiles. Die Dataminer werden wieder fleißig reinspringen in den Datenpool. Und geht mal davon aus, dass wir in den ersten 24 Stunden schon Leaks über die neue Legende haben. Und irgendwelchen anderen Stuff. Natürlich hier bei mir werde ich euch das übersetzen bringen. Also bleibt dran, abonniert und so weiter und so fort. Und in den nächsten Tagen gibt es noch ein bisschen Stuff. Ein bisschen kleineres Zeug, was Erbstücke betrifft, Recolors und so weiter und so fort. Also ich freue mich drauf. Bis zum nächsten Mal, bis heute Abend. Bis sonst irgendwann. Haut rein. Ciao. Ciao. Ciao.